Popolo Rapodu, Schupuku, Hama, Heshi, Tibi, Luku, Boko, Shabula, Gana, Shapa, Hippi. Das Leuchtfeuer, das Markante von Kap Hoorn. Hinten im Regenschleier die Silhouette von Feuerland. Ja, voller Erwartung versuchen wir dann hinter dem Kap, in der ruhigen Passage, unseren Anker zu schmeißen und die Konstellation mit dem berühmten Stempel zu ergattern. Es stürmt immer noch, 2:45 liegt an, wir jagen die Südküste Fidschis, wie heißt diese komische Insel wieder, Libi, entlang Richtung Sabu Sabu. Hinter uns liegt das schreckliche Tabeuni, die Grauminsel Olgas. Blumen, aber die brauchen viel Wasser, glaube ich. Ne? Es bin für Olga. Also, Rasmus der Südsee, oder wie du Scheiß und hier heißt. Ne? Krolle nicht mit deinem Zorne, zorne nicht mit deinem Kroll. Entschuldige die Verfehlung der Crew, dass sie nicht schon vor 3 Wochen geopfert haben. Aber mit diesem Bounty-lokalen Getränk wollen sie das nachholen und bitten für wunderbare restliche Tage immer eine Handbreit rum unterm Kiel und leichtere Seen, schöneres Wetter als für uns hier die letzte Woche. 10 Grad, Südsee segeln, zweiter Teil, Klappe. So ist es wirklich hier. Alles nur gestellte Werbefotos, frei Oberkörper. Hab die langen Unterhosen an, Skiunterwäsche und den Sackwärmer. Weiter! Jetzt fängt es an, interessant zu sein. Mir verschlägt es die Sprache vor Kälte. Vorerst mal ein Grog.